Musik Noch ringt verzweifelt mit den kalten Oktobernächten um sein grünes Kleid, mein Baum. Er liebt's, ihm ist es leid, er trug es fröhlichem Monde lang, er möchte es gern behalten. Und wieder eine Nacht, und wieder ein rauer Tag, der Baum wird matt und kämpft nicht mehr und gibt die Glieder, gelöst dem fremden Willen hin, bis der ihn ganz bezwungen hat. Nun aber lacht er goldenrot und ruht den blauen Tief beglückt, da er sich müde im Sterben bot, hat in der Herbst, der milde Herbst, zu neuer Herrlichkeit geschmückt. Musik Amen.